Sly. Woosst denn noch irgendwas? Wie läuft's denn so? Gut. Bei mir brauchst du dir wegen Diego keine Sorgen mehr zu machen. Eine Hand wäscht die andere, denke ich. So ist es. Aber wollen mer im alten Lager aufgenommen werden? Oder entscheiden mer uns doch fürs Neue? Fisk will jetzt 110 Erz für dein Schwert. Und ich soll dir jetzt noch 10 Erz geben? Ich dachte, du legst Wert auf dein Schwert. Hier, nimm. Jetzt beeil dich. Lass uns noch mal über Whistlers Schwert reden. Du kannst ihm sagen, er wird sein Schwert nie kriegen. War doch klar, dass das Ärger gibt. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Einfach so niederhauen können mer net. War doch klar, dass das Ärger gibt. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Früher wäre. War doch klar, dass das Ärger gibt. Immer wieder dieselbe Leier. Wir wollten ja etwas handeln. Zeig mir deine Ware. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Klaue des Dammlurker. Brauchen mer eigentlich nimmer. Das ist wirklich nicht mein Problem. Becher brauchen mer net. Rasiermesser brauchen mer net. Krallen brauchen mer net. Immer wieder dieselbe. Das ist wirklich nicht mein Problem. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. War doch klar, dass das Der letzte Scheiß. So, würde 285 Erz machen. Gequatscht. Hat er irgendwie bessere Waffen? Manche lernen eben gar nicht dazu. Gequatscht. Nee. Gequatscht wird viel. Das ist absolut. Dann nehmen mer wieder das ganze Erz mit. War doch klar, dass das nicht alles glauben, was man hört. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Genau, macht 250. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Genau, jetzt haben wir 716 Erz. Lass mal abwarten. Das ist wirklich nicht mein Problem. Erst mal abwarten. Es wird nicht so heiß, wie es ist. Der letzte Scheiß. So, in der Arena. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Der fuchtelt da noch rum. So, dann wollen wir mal. Möge der Bessere gewinnen. Da liegt ein Missverständnis vor. Wir wollten ja gar nicht kämpfen. Der Typ verdrückt sich! Vor allem haben wir noch gar nicht gespeichert gehabt. Das wär nicht so gut gewesen. Du hast gesagt, ich... Und? Ja, ja, ja. Unsere Suppe haben wir wieder. Und wir probieren es jetzt trotzdem in der Arena nochmal. So, speichern wir jetzt. Willst du dich noch mal mit mir anlegen? Auf jeden Fall, ja, eigentlich. Will er jetzt nimmer? Komm schon, ich will vorbei. Willst du mich angreifen? Kluges Köpfchen. Oder wollen wir den probieren? Du kämpfst in der Arena? Ich wurde von meinen Meistern aus dem Sumpf hierher geschickt, um für den Schläfer zu kämpfen. Zu seiner höheren Ehre kämpfe ich, auf dass alle Ungläubigen sehen, wie stark ich dank seiner Macht geworden bin. So, wird wohl nix mit dem Kampf in der Arena. In seine Haut will ich trotzdem nicht stecken. Du würdest nicht zufällig bei Diego ein gutes Wort für mich einlegen? Kommt drauf an. Wenn du zeigst, dass du als Dieb was gelernt hast, könnten wir dich schon brauchen. Wie soll ich das machen? Lerne ein Diebestalent. Werde geschickter im Schleichen, im Taschendiebstahl oder im Öffnen von Schlössern. Dann werde ich dir meine Stimme geben. Schleichen kostet ja 10 Lernpunkte. Ach, da sitzt er jetzt. Ganz... Hey, du! Du hast da drin nichts verloren. Verschwinde! Jetzt wart einmal da. Steck die Waffe weg! Legen wir uns mit dem an. Steck endlich die Scheißwaffe weg! Der hat genug. Ah, ein Kampf. Ja, ich hab mir's schon fast gedacht. Ja, das machen wir alles später, wenn wir die nötige Stärke dazu haben. Dann prügeln wir da jeden Einzelnen Aus dem Lager. Ich höre nicht mehr auf das. Ich dachte, früher wäre das ganz anders. Verlass dich auf jemanden. Ich höre nicht auf. Ich lerne ihn gar nichts. Was hast du mit der Waffe vor, Mann? So, jetzt hab ich kein Plan mehr. Irgendwie hängen mer grad fest. Wir laufen ins neue Lager. Aber da rennen mer hinten aussi. Ja, wir werden noch öfters hin und her rennen müssen, weil is ja a Rollenspiel und da kommt es öfters mal vor.